Wir sind orange. Go! Rookie oder was? In Ernst? Was ist das Witzig? Verkauten die uns oder so? Mal sehen. Na gut. Ha? Ich bin bald vorbeigefloppen. Okay, das sieht sehr... Ja. Ja. Okay, aber wir müssen uns konzentrieren. Wir haben noch kein Tor gemacht. Richtig. Ein bisschen Freestyle? Nein. Sorry. Ich mach doch nur Spaß. Schöner Schuss. Schöner Schuss. Ja, gut. Äh, ja. Ja, danke. Ja, ich hab den gepressured von hinten. Ich hab den gepressured. Er musste das machen. Nein, ich will! Ah! Meiner. Oh, Monkey. Nee, Cha-Cha. Fuck. Ich glaub, die geben den aus. Ja, ich glaub auch. Monkey ist Tor. Open Net. Ich will. Okay. Guter Pass. Oh mein, das kann ja lange dauern. Können wir uns den mal angucken? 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 Ja. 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 Ganz unauffällig, dass das doch hingewiesen ist, dass wir das Scoreboard mal aufmachen sollten. Mhm. Ich habe auch erst danach das Scoreboard aufgemacht. Na, schon machen die Ziel noch voll? Ja. Ja. Zwei Städte. Wow. Oh Mann. Wow. Wow. Schick. Also nicht schlecht. Wow. Ich habe ja genau gesehen, wie du den in der Mitte genommen hast. Und da hinten gefahren bist und den auch noch genommen hast. Oh, oh. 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 Brasilien oder was? Mach mal rüber. Lol. Maki. Nice. Schöner Pass. Sehr schön, Jar Jar. Ganz souverän, Stadt und Tor. Musst ihr den? Du Kacke. Oh mein Gott. Das verlieren wir uns. Du Arsch. Du Arsch. Du Arsch. Das ist nicht. Alter. Sein Ernst. Seidigung. Du Arsch. Du Arsch. Ah. Das ist eine the worst. ja dann schönen guten tag und willkommen zum inzwischen dritten spiel in der deutschen e-sports bundesliga vom magdeburger e-sports verein wir spielen gegen die international teamplayers und würden uns dann kurz vorstellen wir der jarwin noch dabei sind jesus hallo und ihr bitte einer gut lag gut lag entschieden auf jeden fall falls das jedes mal machen in der mitte oh scheiße gerade schöner pass sorry mein ding Was ist der Teufel passiert da? Ich trau mich nicht Das ist ein Illusion, Jesus Oh Oh shit, ich habe es Schöner Platz. Schöner Platz. Gut geplockt. Gut geplockt. Gut geplockt. Oh, der ist weg. Mit dem Merck. Mit dem Merck. Gut geplockt. Gut geplockt. Gut geplockt. Gut geplockt. Oh. Oh. Ich fliege. Schöner Fake. Ja, das war Absicht. Schöner Schuss. Oh Mann. Nicht hingucken. Wohin? Ich weiß nicht was du meinst. Nein. Gut. Gut geplockt. Oh. Oh. What the fuck? Ich hab Vollcam komplett aus. Ich hatte keinen Plan, dass der Walder kommt. Gut geplockt. Ich bin hier drin. Oh, sorry. Ich bin hier drin. Ich bin hier drin. Ich bin hier drin. Einer noch. Oh, wir sind doch nicht. Oh, jetzt bin ich noch im Bus vorbei. Ich bin hier drin. Schöner Bartes. Schöner Bartes? Schöner Bartes, meine ich. Erst mal selbstloben für das Silbertablet. Freutcher Versprecher, wie man sich denn sagt. Schöner Bartes. Hab ich. Oh. Guck, kein Ball. Ege. Der ist in der Mitte. Da ist es. Schön. Schön. Oh. Nein. Ihr vertraut auf meine Dribbelkünste nicht. Ich musste gerade hinten und auf meine Nicht-Bustigkeit konnte ich mich nicht verlassen. Achso. Naja. Ja. Und ich möchte erst mal sagen, ich find's schön, dass Jesus nicht in der Mitte den Bus wegnimmt und hinten in der Ecke auch noch wehnt. Warum wechseln die auch? Oder hat neben auch blau? Ne, wir waren unter anderem wechselt. Weil mein blaues Auto schöner ist. Deswegen. Was hat er einsetzt? Was hat er denn sonst? Nein, das ist so. Irgendwie häng ich hinterher, hab ich das Gefühl. das kommt in die montage das ist von gestern noch so drin das ist doch wirklich um überhaupt nichts gegen oh man, jetzt habe ich tatsächlich punkte bekommen in der tanke ich wollte hier mit 0 rausgehen ja, ich wollte auch mit 0 rausgehen ja, genau mach mich noch runter okay da oben hab ich jetzt müssen wir zum planen oh also plan okay wenn du das sagst, ist ja gut schön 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 ab hab ich ihn nur gepischt glaub nicht hab ich lügner ich hab mir nicht seit wann irgendwann habe ich es denn schon wieder hab ich in die jetzt hier im so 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 ich höre noch was ne dieses du arbeitest noch dran an den 0 punkten ja so ein bisschen ich kann mich hier zurücklehnen hab euch bei schöner perspektive für die aufnahme nachher perfekt du musst aufpassen dass du nicht ganz hinten im door stehst weil sonst ist super nix Ja, da blieb 4k auf, da sieht man was Oh, schade Ich bin der Bass! Nice Ich hab nur Schuss Das hat ihn ganz schön verpasst, dieser Aschler Ich bin der Bass Naaah Ich bin der Bass Oh Hallo Voll der Bulli, der Typ da Ich glaub die sind Matt Matt Oh Ich glaub die sind Matt Matt Mach ihn, mach ihn! Nice Ich hätte ihn wieder in den Pfosten gehauen, schon Gute Pass Dafür war ich ja da Ah, er wär aber einiger Nene, der wär genau in den Pfosten gegangen Pass nur in den Pfosten Pass nur in den Pfosten rein Ach, der Dingsy Typ hat sein Auto geändert Versteh ich Oh, was ist Okay Matt Ich verstehe mich Ich verstehe mich Yo Ich hab's neben mir gepumpt, sonst hab ich mich besser gefühlt. Deswegen hab ich's auch gemacht. Danke. Nur für dich. So, geben wir uns die Blöße? Aziel? Ne, wa? Nein. Wir sind nicht so schlecht wie die Deutschen im Halbfinale, ne? Pass. Jo. Pox. In-Shots. Harry uns mal nicht so doll gelittert, ist das ja peinlich. Tut mir leid. Oh, der berührt den echt nochmal. Ja! Ja! Oh, schade. Oh. Spanier? Ne, wie heißt die Knutschkugel? Naja, Skara. Ist der Skara? Ok. Skara. Hab ich nicht. Hab ich nicht. Das Spiel ist hier nicht. Das ist natürlich schwach. Konzentration, jetzt haben wir wieder 0-0. Ich hab's nicht gesehen. Was denn? Wurdest du weggerannt? Jos! Ui, wuui! Da zog so ein Unwetter in mir vorbei. Huhuhuhuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuihuuu. ist hier hinten noch einer? ich bin noch da war robot auf der anderen Seite zum boost holen fertig haha meins uff sorry oben oh shit hab ich ich will noch pass cool oh, tschüss das ist du da ist in den Paas gott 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 Uhhh, schatze. Ach. So krass. Ach du nicht. Ah, schöner war's. Fett für sich, ich ne? Ja, passt also. Ja, danke. War sehr souverän. Wollen wir faken? Ja. Uh, letzter ist ja. Das war alles kalkuliert. Schön. Guter Pass. Ganz langsam immer dichter ran getastet. Soll. Rückfass. Aktiv war dann nicht für dich, Tüge. Haha. Haha. Ja. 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 weg da weg da weiter guter Schuss schöner Fake 5-0 Zeit Spiel Buch hab ich hab ich oh Jesus Jesus Christ kein boost oh sorry ne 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 kein Unterschied gemacht ach der Frost lieber dein alter Freund ups lol was welch ich bin? mhm ne er wechselt nur das Auto um uns dann aus 7 zu 6 fertig zu machen im DeLorean oh shit ich bin mal nicht letzter das letzte was was und so ein Schuss ach scheiße Jato das ist doch nett hmhm hmhm gibt's ja nicht hmhm aber das Tor war es wert schön gemacht schön gemacht so ja Glückwunsch an uns für den souveränen Sieg ja sauber Leute sauber so kann's weitergehen auf jeden Fall also dann bis zum nächsten Mal macht's gut tschüss bye bye bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal